So, da mal wieder Luftschleuse. Das heißt, wir müssen wieder an die Marsoberfläche. So, speichern. So, jetzt schnell do ummi, bevor uns die Luft ausgeht. Marine, are you at the communications facility yet? You gotta get that message to the fleet now. And watch out for Campbell and Swann. Those UAC suits don't give a damn about what happens to any of us. Now get a move on. Hauptkommunikationsraum. Scheint unser nächstes Ziel zu sein. Dann müssen wir wieder oben. Da geht's auf jeden Fall weiter. So. Also, der Aufzug geht, ganz gut. Jetzt sind wir in der Garage. Kommen wir zur Kommunikation. Ui, was geht denn mit dem ab? Power fluctuations in main communications router 48A6. Attempting insulation reroute. So, was ist? Schienenbahn und Kommunikation. Da müssen wir ummi. So, erst einmal noch die Muni einsammeln. Primary communication systems offline. Attempt to configure secondary tower. Siehst du? Oh, jetzt müssen wir mal die ein bissel sporen. Halt, da müssen wir ummi. Communication system overload. So, wir sind, Communications shut down. Wir sind ihnen auf den Fersen. Sag einmal. So. Un jetzt gehn mer do obe. So, Aufgabe erfüllt. Marine, Delta system computers are showing all off-base communication down. It's that fool Swann, isn't it? You're gonna have to find another way to send that message. Make your way to the satellite room and manually establish a link from there. Base schematics are showing the quickest way is through engineering. You can't fail, Marine. Get that message sent. So, wir müssen zur Satellitensteuerung. Bereich isoliert. Do gibt's anscheinend aa nix. Oder? Unable to transmit message. Möcht mich der verarschen? So, jetzt hammer do rum. So, Abmarsch. Wo müssen mer jetzt hin? So, en Aufzug. Alle uff emol. So, warte mer mol, bis die kemmen. Das war der erste. So, wir sind wieder mitten im Überlebenskampf. Und wir brauchen dringend ein Medikit. Noch mehr? Oh, ein kleines Medikit. Eins. So, des war's mit de Munition. So, letztes Magazin für die Plasma Gun. Wolle mer do umspringe? So, den Abklang hab ich mer schun fast gedacht. Dann losse mer des lieber. Schalte mer mol auf die do. Aufzug. Nach oben. So, do geht's weiter.